Perreiro Perreiro, Reifezahl 250, eine Eigenzüchtung des Saat-Borlinzer Schönering. Durch seine rasche Jugendentwicklung und durch die breiten Blätter wird eine optimale und nachhaltige Beigrautunterdrückung gewährleistet. Sein großes Korn und sein hoher Hartmeißanteil ermöglichen auch eine optimale Truschbarkeit bei über 30% Erntefeuchtigkeit. Ertraglich liegt Perreiro auf 5% über N.K. Falkone und ist somit die optimale Weiterentwicklung im Bio-Agrana-Stärkermaisbereich. Auf gut Wasser- und Nährstoffversorgten Standorten in Oberösterreich und den Niederösterreichischen Alpen Vorland gibt es im sehr frühen Reifebereich die bevölkte Körnermais-Sorte für den Frühtrusch. Perreiro